Einen wunderschönen guten Tag, meine Damen und Herren, Ladies and Gentlemen. Eigentlich wollte ich dieses Video nicht machen, aber im Internet lese ich aktuell sehr viel darüber, über GTA 6 Gerüchte. Meine Twitter-Timeline ist voll und viele Leute denken leider, dass das offizielle Nachrichten sind, ohne sich ein bisschen zu informieren. Und deswegen dachte ich mir, okay, ich muss dieses Video machen, um ein bisschen Klarheit zu sorgen. Was ist passiert? Im Internet hat ein bekannter Leaker namens Tom Henderson ein Video erstellt, wo er über GTA 6 redet. Er hat angeblich mit jemandem gesprochen, der zum Thema GTA 6 sehr viel Ahnung hat. Wir wissen aber nicht, ob das ein direkter Mitarbeiter ist oder jemand, der halt eine andere Quelle hat. Und deswegen sage ich das, was er auch selber in seinem Video sagt, alles mit Vorsicht genießen. Es kann stimmen, muss aber nicht. Es ist nichts Offizielles, nichts von Rockstar Games. Und viele Leute dachten, dass GTA 6 2025 erscheint, weil das halt in einigen Artikeln erschien und sehr viele große Streamer und YouTuber, Content Creator allgemein, haben das halt in Twitter geteilt, ohne den Artikel zu lesen, weil sie wahrscheinlich auch selber dachten, dass das offiziell ist, und dadurch ist halt ja eine Lawine entstanden, weil sehr viele andere Leute das dann auch geteilt haben und gesagt haben, oh, 2025 kommt das Spiel. Ja, wir wissen es noch nicht, ob 2025 kommt. Es ist aber leider alles offen. Ich fasse mal zusammen, was er gesagt hat, gebe auch ein bisschen meinen eigenen Senf dazu ab. Bevor wir aber loslegen, Leute, die abonniert haben, guckt mal nach, ob die Glocke funktioniert. Wenn ihr es noch nicht getan habt, abonnieren, Glocke aktivieren, nichts verpassen. Morgen, Donnerstag, gibt es eine neue Eventwoche. Da bin ich für euch selbstverständlich wieder am Start. Da kommen sehr viele von euch. Und wenn ihr mich unterstützen wollt, Daumen nach oben. Wenn ihr euch auf GTA 6 auffreut, dann ist ja auch Daumen nach oben. Dann gucken wir mal, wie viele Däumchen wir schaffen. Und let's go, Leute, jetzt mit den Gerüchten. Wir beginnen mit der GTA 6 Story, und zwar soll es mehrere spielbare Charaktere geben. So wie in GTA 5 mit Trevor, Franklin und Michael. Einer der spielbaren Charaktere ist besonders, denn zum ersten Mal sollen wir in der GTA-Geschichte eine spielbare Frau kriegen. Diese Frau soll ziemlich besonders sein, sie soll hochintelligent sein und soll halt hacken können und sich mit Computer und anderen Sachen sehr gut auskennen. Kurz gesagt kann man an der Stelle sagen, Lester in weiblich, und weil es ein Hauptcharakter ist, wahrscheinlich in deutlich schöner, deutlich stärker und talentierter, als Lester es jemals sein könnte im echten Leben. Deswegen versteckt er sich hinter Videospiele. Ja, ihr wisst es schon, dadurch, dass wir eine Hackerin haben, wird auch die Zeit eine moderne Zeit sein, nicht in der Vergangenheit spielen, wie viele Leute es dachten. Sehr viele Gerüchte haben mir gesagt, dass GTA in den 80ern beginnt und dann zu unserer modernen Zeit mit Kapiteln in der Story rüberspringt, aber nein, das Spiel spielt in der modernen Zeit, in unserer Zeit, und der Grund dafür ist klipp und klar GTA Online. GTA Online hat in der GTA 5 Version sehr viel Geld eingespielt bei Rockstar Games. Und das soll das Ganze auch natürlich halt in GTA 6 fortgeführt werden. Damit man viele DLC-Inhalte, Updates veröffentlichen kann, spielt GTA 6 also angeblich in unserer modernen Zeit. Würde das Spiel in den 80er Jahren erscheinen, würde es einfach viel zu viele Einschränkungen haben. Du könntest absolut gar nichts rausbringen außer Fahrzeuge, und irgendwann hast du auch keine Fahrzeuge mehr. Aber in unserer modernen Zeit hast du so viele unglaubliche Dinge, die du hinzufügen könntest, und deswegen ergibt es einfach Sinn, dass das in unserer modernen Zeit spielt, weil Rockstar Games möchte das Geld natürlich verdienen und nicht ausgeben. Sie möchten reicher als reich werden. Und das sind sie auch schon mit GTA auf der PlayStation 5 geworden, mit dem Online-Modus. Und deswegen gab es zum Beispiel für GTA 5 Story keine neuen DLC-Inhalte und Updates leider, weil der Fokus jetzt eindeutig auf GTA Online liegt. Vice City soll zurückkommen als Stadt, das hat man auch sehr oft gehört und gedacht, einfach logisch, weil wir halt Vice City lange nicht mehr hatten, dass das Sinn ergibt, aber die Karte soll angeblich deutlich kleiner sein, als viele Leute es denken. Wenn wir an GTA 6 denken, denken wir alle an eine mega XXL Karte, wo man halt überall hinreisen kann und mehrere größere Städte. Aber, wie gesagt, angeblich soll sie nicht so groß sein, wie viele Leute es denken. Es soll, wie in Fortnite, aber so sein, dass sich die Karte verändern kann und verändern wird. Das heißt zum Beispiel, nehmen wir jetzt GTA auf der PlayStation 5, dort gibt es ja eine Baustelle. Diese Baustelle würde sich halt in GTA 6 verändern. Es würden neue Gebäude dazu kommen, neue Abteilungen, wo man halt eventuell shoppen kann oder reingehen kann. Das wäre auch richtig schön, wenn das in GTA 5 wäre.
Die Karte soll jedoch vergrößert werden mit neuen Updates. Wenn neue Updates kommen, soll es auch neue Gebiete geben, die man halt betreten kann. Neue Orte. Wie das Ganze gemacht wird, ist noch nicht bekannt, aber es wäre schön, wenn so etwas kommen würde, weil das würde halt immer wieder für Frische sorgen und für Abwechslung. Und das wäre etwas, was ich mir sehr gut vorstellen könnte, was Rockstar Games macht, weil zum Beispiel in Fortnite war das einfach ein Riesenerfolg. Ich hoffe nicht, dass die Stadt grundlegend wie in Fortnite verändert wird, weil das ist auch ein Grund, warum viele Leute kein Fortnite mehr spielen, weil Fortnite aktuell halt sehr schlechte Karten hat. Das hat sich halt in Negative geändert. Ich hoffe, dass in GTA 6 halt Gebäude sich verändern und Orte sich leicht verändern, aber nicht grundlegend, sondern dass das halt vom Grunde aus schon mal richtig gut sein wird. Und jetzt kommen wir zu einem, ja, negativen Aspekt von GTA 6, was angeblich halt Sache sein soll. Und zwar reden wir über das Erscheinungsdatum. Haltet euch fest, meine Damen und Herren, das Spiel soll angeblich erst 2024 oder 2025 erscheinen und dafür soll es mehrere Gründe geben. 2025 ist aber mal viel zu spät, überlegt mal. Jemand, der 2013 mit 13 Jahren GTA gespielt hat, wird 12 Jahre später 25 Jahre sein, der wird halt mitten im Leben sein und sein Leben beginnt gerade mal so richtig. Das ist zu viel, das ist viel zu viel. Wenn man sich anschaut, wie viel Zeit die früher gebraucht haben für ein Spiel und wie viel die jetzt für ein Spiel brauchen, das ist einfach unfassbar, das ist viel zu lang und ich hoffe, dass Tom Henderson mit einer Person gesprochen hat, die keine Ahnung hat und sich eventuell versprochen hat oder ihm wurde auch hoffentlich Falsches gesagt und 2023 ist das Spiel schon draußen. Wir werden sehen. Aber wie gesagt, es gibt mehrere Gründe. Grund Nummer 1 ist ganz einfach, dass die PlayStation 5 und die neue Xbox-Modelle sehr schwer zu finden sind. Das Spiel wird aber für beide Konsolen erscheinen und für PC. Also für PlayStation 4 und Xbox One wird es kein GTA 6 geben. Und dadurch, dass kaum einer aktuell einer der neuen Konsolen hat, muss man natürlich warten, weil man möchte schon von Anfang an Verkaufsrekorde brechen, man möchte in den Nachrichten stehen und wenn jetzt aktuell nur 2 Millionen Playstation zum Beispiel verkauft worden sind, als Beispiel ist das jetzt nur, dann wird das Spiel sich 2 Millionen Mal nur verkaufen können maximal und das ist viel zu wenig und deswegen ist halt ein Grund, dass es halt zu wenig Konsolen gibt und Rockstar Games möchte, dass alle eine Konsole haben, damit man das Spiel verkaufen kann. Also Leute, holt euch alle eine Konsole, dann kommt GTA 6 früher raus. Nein, ich finde diesen Schritt blöd, kann es aber nachvollziehen, wenn man halt aufs Geld, wenn man geldgeil ist wie Rockstar Games, die sind schon schlimmer als EA geworden meiner Meinung nach. Aber wenn man geldgeil sein möchte, dann muss man halt warten, bis jeder die Konsole hat und jeder das Spiel holen kann. Hoffen wir mal, dass irgendwie ein Wunder erscheint und dass das einfach falsch ist und dass Tom Henderson sich auch versprochen hat oder das falsch verstanden hat und dass 2024 oder 2025 große GTA 6 Updates kommen. Der zweite Grund ist etwas, was es in der Vergangenheit schon öfters gab bei Rockstar Games und zwar waren die sich halt zwar sicher, aber nicht 100% sicher. Das heißt, das Spiel GTA wurde zu früh angekündigt und es wurde dann halt verschoben. Das heißt Negativschlagzeile und das möchte Rockstar Games halt verhindern. Und wir haben es ja bei Cyberpunk gesehen, wie viele negative Schlagzeilen gekommen sind und wie schlecht das halt sich ausgewirkt hat für das Spiel. Und deswegen bin ich mir ziemlich sicher, dass Rockstar Games jetzt auch wirklich sagt, wir warten zu 100%, bis wir uns sicher sind, dass das Spiel fertig ist, damit wir erstens das Spiel nicht verschieben und zweitens unsere Mitarbeiter keine Überstunden machen müssen, weil das war auch eine Negativschlagzeile, dass Rockstar Games halt das Spiel viel zu früh rausgebracht hat und die Entwickler mussten noch lange dran arbeiten, viele Überstunden machen und das war dann halt auch eine Negativschlagzeile. Wir werden sehen, meine Damen und Herren, was uns erwarten wird. Das war halt kurz zusammengefasst, was Tom Henderson uns gesagt hat. Ich hoffe wirklich, dass er beim Release sich wirklich vertan hat. Ich habe keine Lust bis 2025 zu warten. Das sind 4 Jahre bis zur nächsten EM oder was? Nee. Die EM ist dann schon wieder vorbei, weil die nächste EM ist ja 2024 schon. Ich bin wirklich gespannt, Leute, was uns erwarten wird. Jetzt ergibt das auch in irgendeiner Form Sinn, dass die sogenannte verbesserte Version für PlayStation 5 und Xbox One erscheint von GTA 5 und dass wir halt bis dahin noch halt GTA 5 kriegen und neue Inhalte zu GTA 5, damit wir das Spiel noch spielen und Rockstar Games noch dort Geld verdienen kann. Wir wissen ja noch nicht, wie das ausschauen wird. Angeblich soll es halt am 7. Juli ein Event geben von PlayStation, wo Rockstar Games vorkommen wird und ihr neuestes Spiel vorstellen wird.
Am Ende des Tages werden wir sehen, wer recht hatte, Tom Henderson oder Rockstar Games. Jetzt erscheint mein Profilbild, wo du draufklickst und abonnieren kannst und ein empfohlenes Video, was dich halt zum nächsten hammergeilen Video von meiner Wenigkeit rüberbringt. Bis zum nächsten Mal, Ende im Gelände, keep it hammergeil, macht's gut und tschüss.